Ich zeige es euch, wie es richtig funktioniert, haben wir das Problem nicht. Produziert wurden richtig viele Späne. Zum Absaugen nehmen wir einen 0815 Kercher und dazu so ein Zyklon und so ein Riesenfass, so ein Literfass. Und so funktioniert das Ganze. Wir machen einmal den Sauger an. Und ich zeige es euch, wie es richtig funktioniert. Bei der Maestro-Maschine haben wir das Problem nicht. Hier fliegen die Späne direkt in die Wannen und wir haben gar kein Problem mit dem Spänemanagement und müssen nicht permanent den Maschinentisch absaugen, sondern es fällt einfach in diese Wannen. Hier haben wir die Rutschen und wir haben gar kein Problem mit der Sauberkeit. Es bleibt alles schön in den Wannen hier.